Du kriegst es später. Scheiß drauf, mach lieber die Karre voll. Bies. Hey, wake up, Nick. Three dollars. Oh. Scheiße ist das Eis, Alter. Das merk ich schon selber, Nigga. Ja, doch. Ach, du kannst schon besoffen, was? Blödsinn, ich hatte bloß zwei Flaschen. Und was? Zwei Flaschen sind eins, du Blödmann. Du bist ja total fertig. Aber völlig. Ich bin total fertig. Mach, dass du aus dem Wagen kommst, Nigga. Raus aus dem Scheißwagen. Mach, dass du rauskommst, Nigga. Mach, dass du rauskommst. Verdammter Scheiße, so ein Mist. Hieß deinen verdammten Arsch, ich gehe aus dem Wagen raus. Ist ja gut, Nigga, cool. Gehen, steig ganz ruhig aus dem Wagen. Kein Bock, dass der dich alle macht. Mach mich nicht wütend. Raus aus dem Wagen, du verdammtes Arschloch. Los, raus aus dem Wagen. Knall die Nigger ab. Los, raus, dass du rauskommst, Nigga. Ja, keine Tricks, Nigga. Und jetzt bewegt dich aus dem Scheißwagen raus. Beweg dich, du blödsinnig ab. Das kapierst du nicht, blödes Arschloch. Oh, Scheiße. Das bluttes Arschloch kommt raus. Scheiße, das ist Cain. Hey, das sind Cain und Herod, komm schon. Oh, Mann, scheiße, das ist Cain und Herod. Scheiße, das ist doch nicht mein Neger, verdammt. Scheiße, Scheiße, Scheiße. Scheiße, Scheiße, Scheiße. Um den können wir uns auch noch nachher kümmern. Ach, wir können Herod doch nicht einfach liegen lassen. Wir können ihn doch nicht einfach hier lassen. Das dürfen wir einfach nicht. Das dürfen wir nicht. Hey, Scheiße, verdammt, noch mal, der ist tot. Der ist tot, jetzt komm ich nicht. Scheiße drauf. Stacey, wir nehmen ihn, Mensch, hilf mir tragen. Wir müssen hier weg, okay? Stacey, Aywax, helf mir, wir müssen ihn noch mitnehmen. Scheiße, komm, mein Mensch, Mann. Kapierst du, wir dürfen sowas nicht. Dann warte, hier bin ich unbedingt los, der Fall ist tot. Ich warte, ihr Pisser, ich warte.